zurück. So meine Damen und Herren, herzlich willkommen zum heutigen Vlog. Wir sind hier on the bike auf der Hohenzollernbrücke, wie man sehen kann. Wir haben wunderschönes Wetter, es ist schön warm. Was will man mehr als einen kleinen Bike-Ausflug hier nach Köln, und wir werden da hinten Mittagessen, beziehungsweise ein bisschen, ihr wisst Leute, ein bisschen picknicken. Haben wir nämlich gestern einen ziemlich geilen Spot gesehen, als wir die Bootsfahrt gemacht haben. Übrigens, so, jetzt ist der Timelapse, das ist richtig geil rausgekommen. Also freut mich, die GoPro hat es ziemlich gut gehandelt und Alter, ich bin so hype. Nächste Woche ist es soweit. Es wird eine neue Investition getätigt hier mit Kamera-Equipment. Meine G7, oh fuck, Alter, wird angeschafft mit einem 140 mm Objektiv. Ich wollte eigentlich zuerst mit einem 12:60 Kit Lens gehen, aber dann spare ich mir wenigstens eine Zoom Lens, weil dann werde ich mir als zweite Linse quasi die 20 mm Pancake holen, und die ist auch ganz geil, habe ich schon alles auch, getestet und in der Hand gehabt. Ich freue mich so mega. Leute, es wird richtig, ein Upgrade in der Qualität hier nochmal des Kanals. Auch Magic Road Video Mic, was ist das? Das Rycode oder wie das heißt, ist auch ziemlich nice. Und jetzt cruisen wir hier mal ein bisschen rum und gucken, was wir hier anstellen können. Scheiße, das RTL sprengt es. Sprengt RTL und alles. Scheiße. Boah. Meine Damen und Herren, wir sind jetzt Mittag gegessen. Wir chillen hier gerade auf der Brücke, fahren hier richtig gegengeschwappt auf der falschen Seite rüber. Und war soweit ganz schön gewesen eigentlich. Kann man machen, aber es ist empfehlenswert, hier mit dem Fahrrad rumzukriegen. Wenn man manchmal um sein Leben fürchten muss. Es lohnt sich.
Meine Damen und Herren, wir befinden uns hier gerade am Köln-Bonn Airport, tun ein bisschen Planespotting machen und genau da kommt ein Flugzeug. Das ist toll, das macht einfach nur richtig Bock. Meine Damen und Herren, das war's mit Tag Nummer 3. Nein, 4. Das Köln-Vlog ist mäßig. Das ist ein Minenfeld. Also außenrum.